Gustav Falke Pfingstlied Pfingsten ist heut und die Sonne scheinen und die Kirschen blühen und die Seele meint, sie könne durch allen Rauschen und Duft aufsteigen in die goldene Luft. Jedes Herz in Freude steht, vor neuem Geist frisch angeweht und hoffnungsvoll aus Tür und Tor steckt's einen grünen Zweig hervor. Es ist im Fernen und im Nahen so himmlisches Weltbejahen, in all dem Lieder- und Glockenklang und die Kinder singen den Weg entlang. Wissen die Kindlein auch zumeist, noch nicht viel vom Heiligen Geist, die Hauptsache spüren sie fein und rein, heut müssen wir fröhlichen Herzens sein. Musik Musik Untertitelung des ZDF, 2020